Hä? Verholz. Hoppla. Hoppla. Der Turb umgefallen. Ja, hoppla. Hoppla. Jetzt der Kleine. Ja, jetzt kommt der Kleine. Jetzt? Ja. Heute ist der Kleine König schon den ganzen Morgen, weiß ich. Der hat ihn nach oben aufgeräumt. Oh, wie süß. Was hast du denn da? Die Klingel waren da wirklich verliebt. Dann hast du dich mal drin. Da hab ich noch mehr. Das war alles meins, was mein Leben sagt, als ich noch so klein war. Weißt du noch? Natürlich, kleiner König. So.